Also, falls das Problem besteht, dass ihr das Spiel im Spielen nicht auf Deutsch stellen könnt, nur Englisch aus, dann müsst ihr einfach auf Eigenschaften, auf Sprache und müsst das dann hier einstellen, in Steam direkt. Dann lädt es nochmal ein 5 GB Update runter und dann sollte das Problem behoben sein, dass es nicht auf Deutsch ist. Okay, super.